Erstens, wir sagen, schweigen Sie nicht länger dazu, zu diesem Genozid, der gegen Kurden und andere Minderheiten im Mittleren Osten stattfindet. Wir sind auch sehr wütend, weil gestern wieder ein kurdischer Freund von uns, ein kurdischer Politiker, Hey, komm. Stopp der erneuten Totalisolation Abdullah Öcalans durch die Türkei. Stellen Sie sich einen Gefangenen vor, für den universelle Rechte und nationale Gesetzgebung keine Geltung haben. Stellen Sie sich vor, dass für eine einzelne Person ein Spezialrecht bzw. Unrecht angewandt wird. Dass für diese Person ein Gefängnis auf einer Insel gebaut wird und per Entscheidung des Ministerrats diese zwei Breitengrade Boden, Luft und Meer zum militärischen Sperrgebiet erklärt werden. Forderungen nach medizinischer Behandlung der sowohl durch die Gefangenschaft als auch durch das Klima auf der Insel geschädigten Gesundheit des Gefangenen werden nicht beantwortet. Stellen Sie sich einen Gefangenen vor, dessen gesamte Rechte, Kommunikation, Gesundheit, Sicherung, Verteidigung etc. nicht mehr vom internationalen Recht, sondern von der politischen Konjunktur und deren Kräfteverhältnisse abhängen. Der Repräsentant des kurdischen Volkes, Abdullah Öcalan, ist seit 16 Jahren unter solchen Bedingungen auf der Gefängnisinsel İmralı inhaftiert. Die Kämpfe, die in 30 Jahren über 35.000 Menschen das Leben kosteten, enden mit seinem Aufruf am Neujahrsfest Newroz im März 2013. Ich möchte diesen bewaffneten Konflikt sehr schnell lösen, ohne dass es ein einziges weiteres Leben kostet. Es fanden viele Aktionen für seine Freilassung statt. Zuletzt begannen wir eine Kampagne mit dem Ziel, 1 Million Unterschriften für seine Freilassung zu sammeln. Wir erreichten aber auf der ganzen Welt 10.328.623 Menschen, welche sich der Forderung anschlossen. Doch die Isolation des inhaftierten Repräsentanten des kurdischen Volkes dauert immer noch an. Unser politischer Repräsentant kann sich seit dem 27. Juli 2011 bis heute nicht mit seinen Anwältinnen, seit dem 6. Oktober 2014 nicht mit seiner Familie und seit dem 5. April 2015 ebenso nicht mehr mit der Verhandlungsdelegation der HDP treffen. Für die wiedereingesetzte Isolation ist hauptsächlich die Türkei verantwortlich. Sie tritt damit die Europäische Menschenrechtskonvention mit Füßen. Nach den Neuwahlen am 1. November, die erneute Niederlage der AKP-Regierung, setzt Erdogan den Krieg mit